Die Stimme. Sie ist das älteste Musikinstrument der Menschheit. Der menschliche Körper dient dabei als Resonanzraum. So hat jeder Mensch einen unverwechselbaren Klang mit zahlreichen Facetten. Mein Name ist Mila Meusburger und wir unterrichten modernen Gesang an der Musikschule am Hofsteig. Ich heiße Simone Humpeler und du kannst bei uns verschiedene Gesangsstile lernen. Jazz, Pop, Rock, Funk, Soul, Reggae und auch Balladen. Wie auch Mikrofontechnik. Ich heiße Mariot Kunhen und unterrichte klassischen Gesang, aber auch Musical und anderes. Meine Schüler sind auch sehr oft Chorsänger, die ihre Gesangstechnik verbessern möchten. Aber unabhängig von der Stilrichtung sind Atemtechnik, Körperhaltung, Stimmklang und Intonation die wichtigsten Elemente der Stimmbindung. Dies alles spiegelt sich bei uns allen im Unterricht wieder. Und at last I see the light And it's like the fog has lifted And at last I see the light And it's like the sky is new And it's warm and green and bright And the world has somehow shifted All at once Everything looks different Now that I see you Phrasieren, artikulieren und Ausdruck machen den einen Song komplett. Die Wünsche der Songauswahl werden meistens erfüllt und an die Schülerinnen angepasst. Das Einstiegsalter ist sehr individuell, circa 13 Jahre. Nach oben gibt es keine Grenzen. Und für die ganz jungen Schüler und Schülerinnen bieten wir auch Gruppenunterricht an. Night and day You are the one Only you beneath the moon Or under the sun Under the sun Where the near to me or far It's no matter, darling Where you are I think of you Oh, another day Oh, another day Wir sind sehr dankbar, dass die Sängerinnen so motiviert und fleißig sind. Auch was die zahlreichen Veranstaltungen der Musikschule betrifft. Diese bieten tolle Gelegenheiten, außerhalb des Einzelunterrichts zusammen mit anderen Sängern und Instrumentalisten zu musizieren. Es ist toll zu beobachten, wie sich die Schüler entwickeln und Fortschritte machen. Uns freut es ganz besonders, wenn alle, die singen wollen, zu uns kommen und die Leidenschaft zum Singen mit uns teilen. Die Liebe zur Musik und zum Singen ist ansteckend. Singen macht einfach glücklich, gesund und beflügelt Körper und Seele. Shut me Shut me Shut me He rollercoaster, he got Early warning, he got Muddy water, he won Motor filter, he say One and one and one and one is three Got to be good looking cause he's so hard to see Come together Right now Over me You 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 Vielen Dank.